Tschüss, John Langley, unser Mann mit dem grünen Daumen und Marshall Alexander vom aktuellen Album, Freunde. Ich meine, wenn wir drei hier so stehen. Im grünen Jacket und Violett. Also ich meine, das ist ja wirklich... Das ist ja die Farbe, du weißt ja schon. Die findet sich auch hier auf der CD wieder. Vorne. Extra, ja. Ja, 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 super. Ganz klar, also so rum. Jetzt Titel Nummer 14, wenn ich richtig geguckt habe. Erinnerung, live gesungen, a cappella bei das im NDR. Und bitte. Danke. Denn die Erinnerung bleibt Ganz egal, wohin dein Leben dich treibt Weil sie dir keiner jemals nehmen kann Für immer Denn die Erinnerung bleibt Von welcher Seite sich dein Schicksal auch zeigt Was dir keiner jemals nehmen kann Sind deine Gedanken Du fragst dich manchmal, worin liegt im Leben der Sinn Wenn dir Glück immer wieder wie Sand in den Händen zerrinnt Egal wie viel Sommer noch kommen und gehen Tage verwehen, auf nimmerwiedersehen Du gewinnst und verlierst Du gewinnst und verlierst Am Ende ist es gleich Du bleibst für immer reich Denn die Erinnerung bleibt Ganz egal, wohin dein Leben dich treibt Weil sie dir keiner jemals nehmen kann Für immer Denn die Erinnerung bleibt Von welcher Seite sich dein Schicksal auch zeigt Was dir keiner jemals nehmen kann Sind deine Gedanken Und da komme ich dazu Einer muss ja applaudieren, oder? Schön, danke Fand ich super Live gesungen, hier im NDR Fernsehen Klasse Und demnächst natürlich live zu bewundern Man darf es nochmal sagen Ab Februar seid ihr unterwegs Freunde, das Konzertereignis 2010 Ja, wir freuen uns auf sie Ich denke auch Also auch hier in Norddeutschland So weiss, Nübeck, Hannover, Bielefeld Magdeburg Hamburg Ach, überall Sag mal, fällt mir noch gerade ein Mode ist auch ein Thema bei Ihnen, ne? Ja klar, ist immer wichtig Wir versuchen es immer wieder Also jetzt mal außerhalb der Samtsakko-Geschichte Ist das schon, was ist Ihr wichtigstes? Das ist Modestell Ja, nee, ich meine Ich, Uren sind wichtig Dann Hosen, Schuhe Gerade in Hamburg Und hier, Hamburg Habe ich heute gekauft Neue Schuhe Klassiker, sowas, ne? Ja, super, das ist einfach toll Macht Spaß Schön Ja, zwei gut aussehene Männer Danke Tolle CD Ein Geburtstagskind Tolle Konzerte Und morgen haben wir auch ein Geburtstagskind Also das heutige Geburtstagskind